Früher anlaufen. Immer Augen auf den Ball. Hintermann! Einer einmal. Schieß! Den Ball einmal! Hä? Fabi! Super! Heimann! Heimann, bleib auf der Brücke, bitte! Bleib bei dem, Heimann! Heimann! Immer bei dem bleiben, bitte! Heimann, bei dem bleiben! Ganz gut! Nein, Freistoß, was ist mit euch los? Fabian! Alles okay? Fabian, du schneller zurück. Mach mal eine Mauer, Kopf, eine Mauer, ey! Heimann! Aufpassen! Heimann! Joel, da zieht einer! Passt auf! Anwärts, komm! Nach vorne! Herr Sechster! Einmal! Einmal, bleib bei dem! Joel, Hilfe, komm! Jawohl. Robert! Schneller, schneller, schneller! Maxi, komm! Da! Werf doch! Und anlaufen! Weiter, Maxi! Aber Maxi, hör doch nicht auf! Maximilian, warum hörst du auf? Damit du dranbleiben, du kannst nicht aufhören. Fabi, lauf doch mal! Mann! Himmelsfrei! Ja. Hey! Bleib! Da! Ja! Ran bleiben, Fabi! Komm, ran! Auf Linie. Ben, verstellt ja den Spieler da hinten. Oh, das wollte Ben hier. Komm!
Doch, er war die Beste. Beste. Einmann! Lauf an! Einmann! Einmann! Robert. Mann, an die Männer ran, Einmann! Es geht keiner an. Die wollten mich schlagen, die von Zurückschule wollten mich schlagen, weil ich nehme mal, das sind halt immer so treten aus dem Saft dann auskommen. Von Zurückschule wollten ich wieder kleinen Pisser und dann aufgeschlagen spielen. Und dann bin ich angefangen, statt 10 Mal. Und Anlauf, komm! Dran! Spanndecken! Hey, das ist ein freier Mann gedrillt! Warte mal! Was gibt denn? Holst du dir mal? Jawohl! Jawohl, Benni! Bleib doch mal an den Mann dran! Homo, ich sag hier flach für Elli, was machst du? Ben, lauf doch mal! Einmal Vorsicht! Einmal Vorsicht! Jawohl! Komm zum Ball hin! Zum Ball hin! Geh andersrum! Auf Platz 1 gespielt, das ist gerade unsere beiden Mannschaften spielen, die Tornado Westig. Da wird gleich das Spiel um Platz 3 ausgetragen. Borussia Mönchengladbach, VfL Bochum.
Einmal, ich habe gesagt, nur den Mann. Einmal, lass doch wohl. Ruhig, zusammen. Zusammen. Ist okay, Sibriel? Geht es? Nach vorne, Jungs, nach vorne! Nach vorne! Hey,